Hallo meine Lieben, Adamo1 hier wieder mit einem XXL Gaming Video für euch. Heute nehmen wir uns das Dead Space Remake vor. Wie auch in meinen anderen Videos werde ich mich hier mit euch zusammen Schritt für Schritt an der Story des Remakes langhangeln. Aber diesmal werde ich auch noch zwischendurch zeigen, an welchen Stellen das Remake von dem Original abweicht. Zudem erzähle ich euch, was welche Version besser macht. Natürlich werde ich dadurch auch die Story unter die Lupe nehmen und viele Sachen spoilern. Teilt mir in den Kommentaren gerne mit, welches Spiel und welche Passagen euch besser gefallen. Bleibt dabei aber bitte zivilisiert. Wir sind hier alle Dead Space Fans, egal von welcher Version. Das wird wieder ein langes Video, also macht es euch gemütlich. Wir tauchen nämlich jetzt in die düstere Welt von Dead Space ein. Isaac, ich bin's. Ich wünschte, ich könnte jetzt mit dir reden. Es tut mir leid. Es tut mir alles so furchtbar leid. Die einleitenden Zwischensequenzen fangen sowohl im Original als auch im Remake ungefähr gleich an. Isaac schaut sich eine alte Nachricht von seiner Freundin Nicole an. Kendra zumindest hat im Deutschen die gleiche Synchronsprecherin wie damals. Siehst du das? Nicole? Wie oft hast du dir das schon angesehen? Isaac ist jetzt ebenfalls vertont. Ja, hab seit Wochen nichts von ihr gehört. Ob das gut oder schlecht ist, werden wir jetzt noch nicht beurteilen können. Hammonds Stimme ist auch eine andere. Generell ist die deutsche Synchro aber auf einem sehr hohen Niveau. Natürlich wird die beste Vertonung immer das Original sein, aber hier muss sich die deutsche Synchronisation definitiv nicht verstecken. Ich würde auch lieber meiner Freundin zuhören als Hammond und den Sicherheitsprotokollen. Vorsicht ist besser als Nachsicht, Daniels. Ja, sagtest du bereits. Los geht's. Schöner Wiedereintritt. Willkommen auf Wege 7. Wir sind ein Technikertrupp, der auf ein Notsignal der USG Ishimura reagiert. Die Ishimura ist ein Sternenkreuzer, der zum Abbau von Mineralien gebaut wurde. Momentan ist die Ishimura auf Aegis 7 eingesetzt, einem Planeten voller Rohstoffen. Wir spielen Isaac Clarke, einen Ingenieur und Techniker. Die Ishimura wird von der CEC betrieben, einem großen Mineralabbaukonzern. Für Isaac ist dies aber keine reine Reparaturmission, denn seine Freundin namens Nicole befindet sich auch auf dem Schiff und er hat sie seit 6 Monaten nicht mehr gesehen. Von der Grafik her ist das Remake natürlich direkt um einiges besser, aber eigentlich bin ich fast noch beeindruckter von der Grafik des Originals. Oft kommt es ja vor, dass man die Grafik älterer Spiele besser in Erinnerung hat, als sie eigentlich waren. Das ist hier aber nicht der Fall. Für ein fast 10 Jahre altes Spiel ist diese Grafik der Hammer. Ich verliere die Kontrolle. Falscher Kurs. Daniel. Die Steuerung reagiert nicht auf die Überbrückung. Scheiße, wir sind zu schnell. Wir werden in die Hölle gedacht. Jen, auf den Notstabilisator. Da, das blaue Licht. Das könnte uns abbremsen. Okay. Hölle raus. Dann raus. Unser kleines Reparaturschiff ist jetzt in die Ishimura gecrashed. Währenddessen schafft es die Crew immer noch nicht, Kontakt zu dem Personal der Ishimura aufzubauen. Hier fällt mir auch direkt der erste Story-Unterschied bei den Spielen auf. Im Original waren die beiden Shuttle-Piloten einfach nur generische NPCs ohne große Charakterisierung. Im Remake sind die beiden richtige Charaktere mit Persönlichkeiten, die mit den anderen NPCs und Isaac interagieren. Isaacs Backstory wird auch erstmal aufgebaut. Isaacs Eltern, vor allem seine Mutter, sind Anhänger einer Sekte namens Unitology. Seine Mutter litt außerdem unter psychischen Problemen, die zumindest zeitweise durch die Mitgliedschaft dieser Unitology-Kirche abnahmen. Was mich im Remake direkt nervt ist, dass während ich die erste Notiz im ganzen Spiel lesen möchte, die anderen ständig nach Isaac rufen. Das Ding hier zu lesen hat doppelt so lange gebraucht, weil ständig einer rufen musste. Ich habe keine Ahnung, wie den Spieletestern das nicht auffallen konnte. Eine Sache ist euch bestimmt auch noch nicht aufgefallen. Ihr müsst auch noch den Like- und Abo-Button drücken. Eure Unterstützung bedeutet mir echt viel und zeigt mir, dass der Content gut ankommt. Vielen Dank, falls ihr das schon fleißig gemacht habt. Der generelle Ablauf ist jetzt ähnlich. Wir versammeln uns alle hier in dieser menschenleeren Eingangshalle und plötzlich wird es ungemütlich. Isaac kann den anderen nicht helfen und muss selbst um sein Leben bangen und fliehen. Schön, dass diese legendäre Szene drin geblieben ist.
Kurz danach können wir die Signature-Waffe von Dead Space finden, den Plasma Cutter. Spätestens hier merkt man, dass man in Sachen Textur und Licht doch die 10 Jahre Unterschied sieht. Der Plasma Cutter ist eine multifunktionale Pistole, die den Necromorphs, so heißen die Monster übrigens, ohne Probleme die Gliedmaßen abtrennt. Im originalen Spiel war der Plasma Cutter für mich mit Abstand die beste Waffe. Im Remake gibt es noch eine Waffe, die mir besser gefällt. Ich werde euch Bescheid geben, sobald wir diese Waffe finden. So oder so eignet sich der Plasma Cutter perfekt, um unsere Gegner zu beseitigen. Hierbei handelt es sich nämlich nicht um simple Zombies oder Mutanten. Die Necromorphs sind verdammt hartnäckig. Ihnen die Gliedmaßen abzutrennen ist die einzige Möglichkeit, sie zu töten. Im Remake sowohl als auch im Original können wir zwischendurch Sprach- und Textaufnahmen der Crew finden, die uns Hinweise darauf geben, wie die USG Ishimura so vor die Hunde gehen konnte. Die ersten paar Aufnahmen weisen uns lediglich darauf hin, dass die Monster schwer zu töten sind und man die Gliedmaßen abschießen muss. Nachdem Isaac weiter vorprescht, finden wir heraus, dass unser Expeditionsleiter Hammond und die Analystin Kendra überlebten. Hier fällt mir auf, und das wird sich noch bis zum Ende durchziehen, wie weird es eigentlich im Original ist, dass Isaac hier nicht mit den anderen spricht. Das passt für mich im Remake um einiges besser. Ich weiß, das wurde damals im Original gemacht, damit man sich besser in Isaac hineinversetzen konnte. Dadurch geht aber meiner Meinung nach etwas Glaubwürdigkeit flöten. Das ist im Remake besser geregelt. Die Dynamik zwischen Kendra und Hammond ist grundsätzlich gleich geblieben. Beide streiten sich, wie auch hier zu sehen. Wir müssen zur Brücke. Es waren 1000 Leute an Bord. Irgendwer wird da sein. Geht nicht, die Monorail ist kaputt. Alles abgeriegelt wegen der Quarantäne. Und ihr seid beide Reparaturtechniker. Wie gehen wir vor? Arbeiten aber beide zusammen, um ihr Ziel zu erfüllen. Isaacs Ziel kann jetzt per interaktiven Wegpunkt lokalisiert werden. Das Remake hat dieses System 1:1 übernommen. Aber das Remake hat zusätzlich eine komplette Karte à la Resident Evil eingebaut. Ich finde die Karte saugut, da man so genau tracken kann, in welchen Räumen man schon wo war und welche Räume noch durchsucht werden müssen. Ja, das Original hat auch eine Karte, aber die musste und wollte ich in dem Spiel nicht nutzen. Das Wegpunktsystem hat damals völlig ausgereicht. Wir helfen als Isaac jetzt unseren beiden Kameraden und stellen das Monorail-System wieder her. Die Monorail ist eine Art Bahn, die innerhalb der Ishimura zur Fortbewegung genutzt wird. Auf dem Weg zu unserem Reparaturauftrag akquirieren wir in beiden Versionen das Stase-Modul. Mit Stase können wir Dinge wie die Tür hier, aber auch Gegner, in einem zeitlupenähnlichen Zustand versetzen. Die Anzeige hier auf den Rücken zeigt uns an, wie viel Stase wir noch haben. Ach ja, ist euch bestimmt schon aufgefallen, aber die Lebensanzeige wird auch am Rücken dargestellt. Generell sind eigentlich alle Menüs in der Ingame-Welt. Das ist im Original als auch im Remake so. In beiden Versionen finden wir auch relativ schnell die Werkbank. Mittels Energieknoten, die wir in der Welt finden können, lassen sich unser Anzug und unsere Waffen upgraden. Dabei gibt es einen signifikanten Unterschied zwischen Original und Remake. Im Original konnte man die Energieknoten auch für leere Plätze einsetzen, die nichts anderes getan haben, als den Schaltkreis fortzuführen. Die Upgrades müssen nämlich nacheinander geholt werden. Außerdem wurde ein anderer Nutzen für die Knoten komplett aus dem Remake rausgestrichen. Im Original konnten Energieknoten auch genutzt werden, um bestimmte Räume in der Ishimura zu öffnen. In diesen Räumen war meist besonderer Loot und Beute zu finden. Dieses System wurde im Remake von den Sicherheitsstufen abgelöst. Isaac kann jetzt in der Ishimura mehrere Türen mit Sicherheitsstufen von 1 bis 4, wobei 4 die Meisterklasse ist, finden. Wie auch im klassischen Survival-Horror-Spielen führt dies dazu, dass Isaac an bestimmte Orte später in der Story zurückkommen kann, um diese Türen zu öffnen. Darauf möchte ich aber näher eingehen, sobald wir die Monorail-Station repariert haben. Das Rätsel, um den Monorail-Wagen anzubringen, ist eigentlich gleich geblieben. Mittels der Stase muss man hier die Greifarme beide anbringen. Generell wird die Stase durch das Game hinweg für Rätsel genutzt, obwohl in diesem Spiel wirklich kein großer Fokus auf den Rätseln liegt. Das kann man jetzt nicht mit Resident Evil oder gar Silent Hill vergleichen. Sobald wir also den Greifarm befestigen, müssen wir... Oh Gott! Bis auf den Jumpscare hier, den ich selbst verschuldet habe, bauen beide Dead Space-Versionen nicht auf billigen Jumpscare-Horror auf. Die Atmosphäre, das Design und der Soundtrack sorgen für ein solch gruseliges Ambiente, dass dies nicht nötig ist. Nachdem der Waggon wieder eingesetzt wurde, muss Isaac noch eine Platine finden. Hierfür müssen wir uns in beiden Versionen durch einen identischen Riesenraum kämpfen, um uns die Platine zu verdienen. Mit dem Waggon und der Platine kann Isaac nun das Monorail-System wieder in Gang setzen und unsere lieben Kollegen, die hier schön Käffchen getrunken haben, während Isaac sich durch die
die Hölle kämpfen musste, verschwinden auch schon und Isaac muss selber einen Weg finden. Isaac muss jetzt erstmal zurück zu der Kollegin, die wir im Remake an Bord unseres Shuttles gelassen haben. Im Original sind beide Piloten bereits am Anfang gestorben. Hier ist unsere Aufgabe, zurück zum Shuttle zu gehen, um es startbereit zu machen. Im Remake haben wir auch noch eine kurze Konversation mit unserer Kollegin. Hierfür nimmt Isaac sogar seinen Helm ab. In beiden Versionen erleidet unser kleines Shuttle allerdings das gleiche Schicksal. Es explodiert. Nur leider müssen wir im Remake den Tod eines Crewmitgliedes miterleben. Hammond und Kendra sind währenddessen auf der Brücke angekommen. Auch hier scheint wohl kein Besatzungsmitglied der Ishimura mehr zu leben. Nächstes Ziel ist es, den Captain namens Matthias zu lokalisieren. Er liegt in der Krankenstation und Isaac macht sich dementsprechend auf zum Monorail, um dorthin zu gelangen. Bei der Station gibt es auch schon den ersten Laden, den Isaac besuchen kann. Es handelt sich um eine Hybridversion zwischen der Kiste aus den früheren Resident Evil Teilen und den Händler aus Resident Evil 4. Hier können wir Munition, Upgrades und Medipacks kaufen. Gegenstände können wir auch lagern. Überall, wo es einen Shop auf dem Schiff gibt, können wir dann auf unsere Objekte zugreifen. Dass die Shops komplett durch die ganze Ishimura verbunden sind, ergibt im Dead Space-Universum auch Sinn. Für die bodenlosen Kisten in Resident Evil gibt es ja keine Ingame-Erklärung. Im Remake können wir jetzt, wenn wir wollen, zu dem originalen Anzug aus dem Original wechseln. Sehr guter Fanservice hier von den Machern. Ich bin aber weiter im Remake-Suit rumgelaufen. Ich wollte nicht die neue Version spielen, um dann in den alten Klamotten rumzustiefeln. Die Animation beim Anzugswechsel gefällt mir im Original irgendwie besser. Da hatte das doch so einen Wumms, als Isaacs Kopf an die Station gezogen wurde. Jetzt muss ich Kritik an beiden Spielen ausüben. Dieser Shop ist nämlich nicht nur in-game. Dank des Publishers EA kann der Spieler sich einige Rüstungen mit echtem Geld kaufen. Diese Rüstungen sehen auch noch echt cool aus. Finde ich aber eine schmierige Art und Weise, noch mehr Geld aus dem Spieler herauszukitzeln. Beim originalen Dead Space war das noch schlimmer, denn einen Monat nach Veröffentlichung konnte man mit Echtgeld Waffen kaufen, die stärker waren als die normalen Waffen. Solche Microtransactions gehören einfach nicht in einen Singleplayer. Ich finde, Waffen und Rüstungen sollte man sich erspielen können. Ja, man kann sich die meisten Rüstungen und Waffen auch in beiden Spielen in-game verdienen, aber die Echtgeldausrüstung hinterlässt trotzdem einen bitteren Beigeschmack in meinem Mund. Im Original nutzen wir jetzt den Monorail, um zur Krankenstation zu gelangen, während wir im Remake dort zu Fuß hin müssen. In beiden Versionen bekommen wir hier nun unser Kinese-Modul. Mittels des Kinese-Moduls können wir Sachen aufnehmen und wegschleudern. Im Remake können wir mittels des Kinese-Moduls Gegner aufspießen und deren Stachelhände gegen sie verwenden. Wieso auch immer ging das im Original nicht. Explodierende Container rumzuschleudern ist dort das höchste der Gefühle. Im Remake nehmen wir nun unsere zweite Waffe, das Impulsgewehr, auf. Das Impulsgewehr ist das Sturmgewehr dieses Spiels. Ich habe dafür aber absolut keine Verwendung gefunden. Ich wollte dem Ding wirklich eine Chance geben, aber man braucht unglaublich lange, um Gliedmaßen abzutrennen. Stopping Power hat das Ding auch nicht. Kann sein, dass eine der aufgebesserten Versionen des Gewehrs dies besser hinbekommen hätte. Ich bleibe aber erstmal beim Plasma Cutter. Im Original ist das Impulsgewehr mindestens genauso nutzlos, wenn nicht sogar noch unbrauchbarer. Hier können wir im Remake aber auch die Monorail freischalten. Die funktioniert hier aber ganz anders als im Original. Im Remake stellt die Ishimura ein riesiges, komplettes Level dar, das wir nach und nach freischalten. Mittels der Monorail können wir schnell zwischen den einzelnen Schiffsabschnitten hin und her reisen. Das heißt aber auch, dass wir jederzeit zum Beispiel an den Anfang der Ishimura zurück können und zum Beispiel diese Türen öffnen, sobald wir die entsprechenden Sicherheitskarten haben. Das Spiel wird somit noch Survival-Horror-lastiger und implementiert gekonnt Elemente aus den ersten Resident Evil-Teilen. Die Ishimura wird für mich dadurch noch realer. Im Original besuchen wir auch einzelne Abschnitte des Schiffes mehrmals. Dabei dient die Monorail allerdings als Übergang zum nächsten Level. Wir konnten nicht frei entscheiden, zu welchen Abschnitten wir wann genau hinwollen. Dies ist eine der größten und besten Änderungen des Remakes. Dies ist auch eine der Innovationen, die die Entwicklung dieses Remakes rechtfertigt. Die Krankenstation an sich ist ziemlich gleich in beiden Versionen. Isaac schlägt sich hier wacker durch, bis er auf einen neuen Gegnertypen trifft, die Babys. Diese Dinger sind Fernkampfkreaturen, die uns mit 3 Schüssen abfeuern und an den Wänden und den Decken krabbeln können. Viel Leben haben die Dinger allerdings nicht. Man muss nur ihre Schießtentakel abtrennen. Hier kann ich auch auf eine weitere Neuerung aus dem Remake eingehen. Diese Stromkreise lassen uns entscheiden, für was der Strom genutzt werden soll. Das ist meistens nur
nur ein Gimmick, bei dem wir zum Beispiel entscheiden müssen, ob wir Türen aufmachen können oder die Lichter ausgehen. Eher eine der kleineren Anpassungen. Hier finden wir auch schon unser erstes Upgrade für den Anzug von Isaac. Mittels der Verbesserung kann Isaac jetzt mehr einstecken und eine größere Anzahl an Gegenständen tragen. Auch im Original konnte man seinen Anzug verbessern. In beiden Versionen sieht der Anzug nach jeder Verbesserung ein wenig anders aus. Mir gefällt das, wenn somit der Fortschritt visualisiert wird. Ziel von Isaac ist es jetzt, eine Bombe zu bauen, um in einen versperrten Teil der Krankenstation vordringen zu können. Das eine Bauteil haben wir bereits bei dem Stromkreisgerät gefunden. Um zu den anderen zu gelangen, müssen wir in einen Raum mit Schwerelosigkeit. Die Schwerelosigkeit wird hier im Remake anders behandelt als im Original. Im Remake schwebt Isaac richtig und kann sich in alle Himmelsrichtungen drehen und fliegen. Im Original kann Isaac lediglich von Stelle zu Stelle springen. Ich nehme einfach mal an, das lag an den damaligen Limitierungen, denn das freie Schweben ist eindeutig cooler. Außerdem gefällt mir hier der Soundtrack im Remake sehr. Das gibt einem richtig das Gefühl der Schwerelosigkeit im All. Jetzt greift uns auch eine neue Art Necromorph an. Dieser zweiarmige Kerl mit Schwanzflosse ist ziemlich agil und schnell. Außerdem ist er, neben dem Babymonster, der einzige, der uns im schwerelosen Raum angreifen kann. Wir nehmen hier das letzte Teil der Bombe auf. Im Krankenflügel hören wir auch mehrere Aufzeichnungen von einem Herr Dr. Mercer und Kain. Mercer scheint ein religiöser Fanatiker zu sein, während Kain die Bedrohung dieser Monster um einiges ernster nimmt als sein Kollege. Nachdem wir die Sprengungen hier durchführen, sind die Räume dahinter so ziemlich die gleichen. In diesem Teil der Krankenstation gibt es allerdings eine Abweichung in beiden Versionen. Ihr müsst wissen, Isaac sucht jetzt natürlich auch nach seiner Freundin Nicole, da sie ja wie bereits erwähnt auf der Ishimura arbeitete. Hier kann Isaac eine Nebenmission starten, in der er den Spuren von Nicole folgt und herausfindet, woran sie gearbeitet hat. Das fehlt komplett im Original, ist aber eine gute Ergänzung im Remake. Es gibt jetzt nur 3-4 Nebenmissionen. Das ist jetzt also kein Riesending, aber es erweitert den Inhalt des Spiels und expandiert die Story. Durch Krankenakten erfahren wir hier auch, dass sowohl hier auf der Ishimura als auch in der Kolonie auf dem Planeten Aegis 7 die Menschen an Paranoia und anderen Gebrechen erkranken. Manche wurden sogar gewalttätig. Nicole ist ein Doktor und hat diese seltsamen Geschehnisse untersucht. Sobald wir Captain Matthias finden, können wir ihm den gesuchten Chip abnehmen. Die Szene ist im Remake hier um einiges kinoreifer. Diese fledermausartige Kreatur kann Leichen in Necromorphs umwandeln. Wenn man auf diese Monster stößt, ist es also die allerhöchste Priorität, die Dinge als erstes auszuschalten. Nun erhalten wir im Remake auch unsere erste Freigabestufe. Wenn wir wollten, könnten wir nun zum Hangardeck zurück und Türen mit Sicherheitsstufe 1 öffnen. Natürlich wartet jetzt aber auch schon ein neues Problem auf Isaac. Er muss zum Maschinenraum, denn die Ishimura segelt langsam auf den Planeten Aegis 7 zu. Ein Absturz wollen die Passagiere natürlich mit aller Kraft vermeiden. Während der Original Isaac allerdings wieder per Monorail dorthin reist, müssen wir mit dem Remake Isaac durch den Hangar schweben. Bis auf diese klitzekleine Änderung ist der Maschinenraum im Remake sehr originalgetreu geblieben. Durch einen Audiolog erfahren wir auch noch, dass es eine Art Aufstand gab, in dem der Captain umkam. Danach drangen diese Monster erst in das Schiff ein. Auch hier finden wir im Remake wieder Aufzeichnungen von Nicole. Diesmal führte sie bei einem Necromorph eine Autopsie durch. Sie stellte fest, dass die Necromorphs eine erstaunliche Regenerationsfähigkeit haben. Folgen wir unserem Ziel im Maschinenraum etwas länger, finden wir eine neue Waffe, den Ripper. Der Ripper zersägt die Necromorphs mit einem Sägeblatt, wobei wir das Sägeblatt halten oder schießen können. Ich habe den etwas genutzt, weil ich es witzig fand. Relativ schnell habe ich mir aber wieder den Plasma-Cutter geschnappt. Im Original finden wir hier zwar auch den Ripper, allerdings in Form eines Schemata. Schemas können im Shop eingelöst werden, um die Option des Kaufes freizuschalten. Langsam können wir feststellen, dass die Ishimura von organischem Material überwuchert ist. In den vorherigen Räumen war das noch nicht so. Erst hier im Maschinenraum kommt die Biomasse zum Vorschein. Und die Designer haben sich echt Mühe gegeben, das Ganze so ekelhaft
ekelhaft und gruselig wie nur möglich aussehen zu lassen. In der Schwerelosigkeit repariert Clark jetzt den Generator, so dass wir sicher auf der Ishimura bleiben können. Nachdem wir den Generator ans Laufen bekommen, erwartet uns eine kleine Überraschung. Dieser Moment kommt übrigens im Original genauso vor. Dazu gibt es auch eine interessante Backstory, denn der Macher des originalen Dead Space wollte diesen Krakenarm unbedingt im Spiel haben. Allerdings war die Implementierung des Schreckmomentes so schwierig, dass die Entwickler die Produktion des Spiels fast stoppen mussten. Zum Glück haben die Macher sich noch zusammengerissen und es geschafft, diese fiese Überraschungsparty zu implementieren. Isaac muss den Antrieb des Schiffes jetzt manuell starten. Auf dem Weg zum Startknopf erfahren wir, dass auf der Ishimura ein Artefakt namens Marker gelagert ist. Dieser wurde von dem Planeten Aegis 7 geborgen. Der Marker ist das heilige Symbol, was von der Unitology-Kirche angehimmelt wird. Inmitten diesen Fleischhaufens finden wir den Flammenwerfer. Der Flammenwerfer wirft, wie auch im Namen beschrieben, Flammen auf die Gegner. Im Remake hat der Flammenwerfer auch einen zweiten Modus. Mit der Flammenwand können wir eine temporäre Wand zwischen uns und den Gegnern herstellen. Das kann aber eine Waffe, die wir später finden, noch ein bisschen besser. Der Weg zu der manuellen Steuerung des Schiffs ist beim Remake um einiges länger. Außerdem müssen wir im Remake an einigen Stellen die Auswüchse der Biomasse eindämmen, indem wir auf diese orangenen Dinger schießen. Kurz bevor wir die Schaltzentrale erreichen, greift uns dieser neue Gegnertyp an. In diesem fleischigen Sack verstecken sich viele kleine Gegner, die Isaac anfallen. Gegen diesen Gegner ist der Flammenwerfer perfekt, denn wir können direkt seine kleinen Monsterkinder mit abfackeln. Töten wir das Monster, während der Sack intakt bleibt, werden wir übrigens nicht von seinen Söhnen angegriffen. Ich habe bereits erwähnt, dass Waffen verbessert werden können. Hier möchte ich noch mal kurz erwähnen, dass man im Remake auch noch Spezial-Upgrades finden kann. Für den Plasma-Cutter zum Beispiel bekommt man dadurch Brandmunition. Ich werde nicht auf jede Spezialität einzeln eingehen, aber die meiner Meinung nach beste Waffe mit den besten Upgrades kommt ja noch. Nachdem wir den im Remake viel längeren Weg aufgenommen haben, sind wir nun mit dem Original wieder gleich auf. Nachdem wir die Triebwerke manuell gestartet haben, müssen wir zur Monorail-Station zurückkehren. Leider steuert die Ishimura jetzt aber auf einen Asteroidenschwarm zu und die Anti-Asteroiden-Kanonen sind natürlich offline. Isaac, wer auch sonst, muss jetzt wieder ran. Kendra fängt übrigens an, Hammond, unseren Teamleiter, zu misstrauen. Sie glaubt, dass Hammond vielleicht mehr über diesen Vorfall weiß, als er zugeben möchte. Isaac entscheidet sich allerdings dafür, Hammond in der Kapitänskabine zu treffen. Auf dem Weg dorthin müssen wir über die Kommandobrücke, wo meine Grafikkarte erstmal einen Herzinfarkt bekommt. Generell fand ich das Spiel beim Launch ziemlich schwierig auf dem PC zu spielen. Viele Ruckler und Frame Drops. Das wurde mit den Updates besser, es lief aber immer noch nicht perfekt. Das liegt natürlich teilweise auch an meiner Grafikkarte und dass ich alles aufgenommen hatte. Das lief aber trotzdem bei Callisto Protocol besser und das Spiel war beim Launch auch alles andere als optimiert. Im Original als auch im Remake treffen wir Hammond auf der Brücke, wobei eine Rettungskapsel samt Necromorph losgefeuert wird. Im Original passiert das eigentlich nur so nebenbei, während Hammond im Remake erzählt, dass es sich bei den gefangenen Necromorph um einen der ehemaligen Kameraden vom Shuttle handelt. Fast mit Bedauern schießt Hammond den verwandelten Kollegen ins All. Im Remake erlangen wir nun auch die Sicherheitsklasse 2. Auf der Kommandobrücke erwartet uns jetzt der erste Endgegner. Der riesige Behemoth hat 2 dicke Arme und einen Schwachpunkt am Rücken. Für seine Größe ist er relativ schnell und teilt gut aus. Auch hier ist es wieder unser Ziel, die riesigen Arme abzutrennen, um ihn unschädlich zu machen. Erkunden wir den Raum, aus dem das Monster herausstürmte, erfahren wir, wie die Meuterei auf der Ishimura anfing. Dr. Kyne stellte den Kapitän und wollte ihn entmachten. Dabei ging etwas schief und der Kapitän starb. Mit der Sicherheitsstufe 2 können wir nun zur Krankenstation zurückkehren und eine zuvor versperrte Tür öffnen. Hier finden wir auch schon meine neue Lieblingswaffe. Die Strahlenkanone ist sowas wie die Shotgun von Dead Space. Im Remake hat sie aber noch ein echt cooles Add-on, denn wir können mit der Strahlenkanone Laserfallen setzen, die den Gegnern für einen gewissen Zeitraum Schaden zufügen. Mit einer extra Verbesserung werden diese Minen noch stärker. Zu einer wirklich göttlichen Waffe wird das Gerät später, da könnt ihr euch schon drauf freuen. Diese Waffe finden wir im Original übrigens schon viel früher. Im Original ist aber leider außer dem Plasma Cutter keine Waffe wirklich der Rede wert. Manch einer von euch fragt sich bestimmt,
Ist es nicht übel langweilig, durch die Level zurückzulaufen, um die Räume zu öffnen? Du hast doch bereits alle Gegner erledigt. Tja, mein Freund, hierfür haben sich die Remake-Macher etwas ganz Feines ausgedacht, den Intensity Director. Und zwar sind die ganzen Gegnerspawns, das Verhalten der Monster und die Umgebungseffekte nicht bei jedem Durchgang gleich. Das Spiel möchte somit Abwechslung reinbringen und den Spieler immer wieder aufs Neue fordern. Dieser Intensity Director macht somit jeden Trip in der Ishimura zu einem gefährlichen Abenteuer. Das bringt das Remake nochmal zusätzlich auf ein neues Level. Um die Anti-Asteroiden-Kanone wieder einzuschalten, müssten wir im Remake die Energie von verschiedenen anderen Decks zu den Kanonen umleiten. Im Original reicht es, die Energie an einer Stelle einzuschalten. Auf dem Weg zur Umleitung eines der Energiekerne erfahren wir noch ein bisschen mehr über die Unitology-Kirche. Die Kirche hatte anscheinend viele Anhänger hier auf dem Schiff. Dass ein Marker auf dem Planeten gefunden wurde, war natürlich ein Goldfund für die Fanatiker. Nachdem wir die Energie umgeleitet haben, findet Isaac sein nächstes Spielzeug, die Laserkanone. Diese Waffe kann entweder einen kontinuierlichen Strahl oder so eine Mordsexplosion abschießen. Die Laserkanone hat ordentlich was drauf. Hätte ich mich in diesem Durchlauf nicht auf den Plasma-Cutter und die Laserkanone konzentriert, wäre dies bestimmt meine nächste Wahl gewesen. Sobald Isaac den Strom für die Kanonen hergestellt hat, muss er das nächste Problem lösen. Scheiße, keine automatische Zielerfassung. Die Kanonen sind nutzlos. Und wenn wir sie manuell nutzen? Du willst da raus, während dieser Scheiß da runterregnet und die AAS-Kanonen manuell nutzen? Wenn die Kanonen genügend Zieldaten haben, wird das System neu kalibriert. Hast du eine bessere Idee? Oh Gott. Die Kanonen sind nicht kalibriert. Im Original muss Isaac jetzt durch einen Asteroidenschauer, der aufs Schiff regnet, durch und am Ende mit einer Kanone so lange rumschießen, bis die Zielerfassung wieder online ist. Die Herangehensweise im Remake ist ein bisschen innovativer. Hier befindet sich Isaac auch im Asteroidenschauer, allerdings muss er seinen Plasma-Cutter mit den Kanonen direkt verbinden und ein paar Asteroiden abballern, um die Kalibrierung durchzuführen. Nachdem wir das geschafft haben, verleitet eine Übertragung von Nicole aus der Krankenstation uns dazu, dorthin zurückzukehren. Bevor wir dort aber hinspurten, können wir im Remake noch eine weitere Nebenmission annehmen. Diese Mission möchte, dass wir von sämtlichen höheren Offizieren der Ishimura die Schlüsselkarten in ihren Rigs suchen. Sobald wir dies schaffen, bekommen wir an diesem Terminal die oberste Freigabestufe und können somit jede Tür öffnen. Auf dem Weg zu Nicoles Signal werden wir vom arroganten Dr. Mercer gestoppt, der uns einige Türen versperrt. Sie wollen also Schwierigkeiten machen. Nehmen Sie Platz. Ich kümmere mich gleich um Sie. Kendra hilft uns aber aus der Patsche und wir kämpfen uns weiter zu Nicole vor. Auf dem Weg dorthin treffen wir eine neue Art Monster. Diese Kreatur hängt mit Tentakeln an der Wand. Das Ding kann Köpfe mit Tentakeln herausschießen und Säure spucken. Wenn man zu nah rangeht, wird man sofort getötet. Das musste ich leider auf die harte Tour herausfinden. Die ganze Krankenstation ist übrigens mit diesen gedimmten, orange schimmernden Lichtern bestückt. Dies erzeugt eine richtig okkulte Atmosphäre, so als wenn ein heidnischer Kult hier seine Rituale feiern würde. Wir finden heraus, dass die Übertragung von Nicole nur eine Aufzeichnung war und werden dann von Dr. Mercer hops genommen. Isaac Clarke. Ah, richtig. Dr. Brennans engster Vertrauter. Wir waren Kollegen. Dr. Chalice Mercer. Sind Sie der Grund, warum der Marker nicht beginnt? Das ist es. Die Konvergenz wurde nicht gestoppt. Sie hat eingegriffen. Mercer lässt den unsterblichen Jäger auf uns los. Das Ding hier ist in Wirklichkeit ein Besatzungsmitglied der Ishimura namens Harris. Dies konnte Isaac durch mehrere Audio- und Textlogs bereits herausfinden. Dies ist eigentlich ein ganz normaler Nekromorph, allerdings ist dieser Jäger unsterblich. Zwischendurch werden wir von dem Ding ab jetzt gejagt und wir können nichts anderes machen, als es zeitweise zu neutralisieren und abzuhauen. Isaac schlägt sich in Dr. Mercers Labor vor und entdeckt dort weitere wichtige Informationen über Mercer und den Marker. Mercer will anscheinend etwas namens Konvergenz mit dem Marker auslösen. Er setzt alles daran, um den Marker zu aktivieren. Ob Mercer das ganze Leid hier heraufbeschwört hat?
Dann meldet sich der Dude, der auf Mercers Patientenbett liegt und unterrichtet uns darüber, dass die gesamte Luftzirkulation im Schiff verseucht wird. Kendra bestätigt dies und Isaacs nächstes Ziel ist die Hydro-Station. Im Original findet Kendra selbst heraus, dass die Luft kontaminiert ist. In dem Spiel geht Isaac in die Krankenstation, um dort eine Chemikalie zur Luftreinigung zu besorgen. Die Sache mit Mercer und dem Jäger bleibt gleich. Egal ob im Remake oder Original, um in die Hydro-Station zu gelangen, muss Isaac über die Kryostation. Dort haben wir einen Bossfight mit dem Hunter. Mit dem Gefrierer der Kryostation können wir den Unsterblichen allerdings endgültig einfrieren und besiegen. Hofft Isaac zumindest. Wenn wir nach dem Sieg über den Jäger eine Gewebeprobe nehmen, starten wir die nächste Nebenmission. Die habe ich aber allerdings eigentlich schon gespoilert, denn in der Mission finden wir lediglich heraus, dass Harris, einer der Arbeiter auf der Ishimura, durch Experimente von Mercer zu dem Jäger wurde. Sobald wir in der Hydro-Station ankommen, werden wir von einem Hologramm einer Elizabeth Cross gewarnt. Kehren Sie um! Im Original treffen wir hier den verwirrten Hammond, der komplett kampfunfähig wirres Zeug redet. Im Remake treten wir mit Elizabeth Cross, dem Hologramm von eben, auch wirklich in Kontakt. Anscheinend sind die ganzen Auswüchse von einem Monster namens Leviathan. Ihre früheren Kameraden sind zu Teilen des Leviathans geworden, die nun die Luft verseuchten. Um die Belüftung wiederherzustellen, muss Isaac Elizabeths früheren Kollegen finden und mit einer Spritze neutralisieren. Dies würde auch den Leviathan schwächen und abtöten. Im Original suchen wir die Monster, die das Gift in der Luft versprühen, einfach so auf und töten sie. Elizabeth Cross scheint auch einen Geliebten auf der Ishimura zu haben. Sie sucht jemanden namens Jacob Temple. Isaac und Cross verstehen sich echt gut. Isaac verrät ihr sogar, dass er Nicole über seine Mutter kennenlernte. Nicole half nämlich Ornithologen aus der Kirche auszutreten. Isaac verspricht ihr, nach Jacob Ausschau zu halten. Auf dem Weg zu den Superspreadern muss Isaac gegen einen neuen Gegner kämpfen. Diese Buben hier haben Sprengstoff in ihren Säcken. Was ich gern gemacht habe, ist die Arme abgeschossen, um den Sprengstoff für meine eigene Zwecke zu missbrauchen. Muhahaha. Nachdem wir alle Keucher heißen die Giftspreader-Dinger übrigens, getötet haben, stirbt der Leviathan leider noch nicht von allein. Wer hätte das gedacht? Isaac hilft aber doch gerne nach. Der Kampf mit dem Leviathan findet in beiden Versionen im schwerelosen Raum statt. Das Schweben im Remake macht den Kampf dabei um einiges dynamischer. Ich habe es zwar geschafft, bei dem Leviathan zu sterben, trotzdem ist der Kampf eigentlich echt nicht schwer. Nachdem ich herausgefunden habe, dass diese Explodierbälle einfach zurückgeschleudert werden können, war der Kampf schnell vorbei. Cross berichtet uns danach, dass ihr Freund Jacob auf dem Abbaudeck einen SOS-Sender baute. Den können wir in unserer Situation ganz gut gebrauchen. Im Original hat mal wieder Kendra den SOS-Sender gefunden. Die Abwechslung im Remake sticht hier langsam wirklich heraus, zumindest was die Story angeht. Mittlerweile könnten wir auch die letzte Waffe, die Energiekanone, akquirieren. Die Energiekanone kann einen mächtigen Schuss abgeben, der die Gegner zurückdrängt. Im alternativen Modus erzeugt die Kanone eine Sphäre, in die alle umgebenden Feinde hineingesogen werden. Bevor wir den SOS-Sender suchen, erledigen wir im Remake wieder eine Nebenmission. Hier wird gezeigt, dass Nicole den Kapitän vor Mercer warnen wollte. Ihr fielen die merkwürdigen Experimente von Mercer an Harris auf. Der Kapitän wollte aber nichts davon hören. Auf dem Weg zum SOS-Sender finden wir eine Aufnahme eines Gespräches zwischen Nicole und Isaac von früher. Isaac, danke. Wofür? Dafür, dass du mich motiviert hast, das durchzuziehen. Ohne dich hätte ich es nie so weit geschafft. Diese ähnelt fast 1:1 der Konversation, die wir am Anfang in Dead Space 2 sehen können. Danke, Wofür? dass du mich hierzu gedrängt hast. Ohne dich hätte ich es nie so weit geschafft. Deinetwegen bin ich dabei geblieben. In einem anderen Dialog finden wir heraus, dass Dr. Kyne ein Verbündeter von Nicole war. Auf dem Weg per Gondel zum Sender holt uns dann das Original auch wieder ein. Und am Ende der Fahrt treffen wir doch tatsächlich unsere Freundin Nicole. Glauben, dass du hier bist. Ich dachte, ich würde dich nie wiedersehen. Das habe ich mir irgendwie herzlicher vorgestellt, aber gut, das ist hier auch eine sehr außergewöhnliche Stresssituation für die beiden. Nicole öffnet uns eine Tür, während wir sie vor Monstern beschützen. Leider können wir uns jetzt noch nicht mit ihr vereinen. Sie sagt Isaac aber noch,
dass er uns wieder vollkommen machen soll. Das ist eigentlich eher untypisch für Nicole. Ihr müsst wissen, dieses ganze Mach uns vollkommen Mantra gehören zu den Gebeten der Ornithologen. Da Nicole eigentlich ein Gegner dieser Kirche ist, sollte sie so etwas eigentlich nicht sagen. Aber vielleicht stieg ihr das Ganze hier einfach zu Kopf. Mit dem SOS-Sender in der Hand können wir nun endlich einen Notruf senden. Leider funktioniert dies nicht auf dem herkömmlichen Wege und Isaac muss den Sender an einen Asteroiden auf dem Abbaudeck anbringen. Das müssen wir tatsächlich im Remake und Original machen. Selbst das Rätsel, wenn man das Rätsel nennen darf, ist dasselbe. Sobald Isaac den Asteroiden samt SOS-Sender auf seine Reise geschickt hat, überfällt uns der unsterbliche Jäger wieder. Seine Zeit im Eisblock hat ihn nur noch wütender gemacht. Isaac schafft es, vor ihm zu fliehen und per Monorail reisen wir zur Brücke. Dort unterrichtet uns Kendra darüber, dass die USM Valor, ein Militärschiff auf Patrouille, das SOS-Signal abgefangen hat und uns retten möchte. Es gibt nur ein Problem. Das Kommunikationsarray ist defekt. Da die Telekom sowieso wieder ewig auf sich warten lassen würde, muss Isaac auch dieses Problem wieder selbst lösen. Das Puzzle beim Kommunikationsarray ist im Remake etwas abgeändert. Im Original musste Isaac lediglich die noch intakten Satellitenschüsseln in einer Reihe anordnen. Im Remake müssen wir eine Stromleitung zum Hauptkern des Kommunikationsarrays führen. Dabei stehen uns nur eine limitierte Anzahl an Richtungen zur Verfügung, in die wir den Strom leiten können. Sobald wir das Array anmachen, bekommen wir auch schon ein Signal von der USM Valor. Hier ist die USM Valor. Dies ist eine Antwort auf das SOS-Signal der USG Ishimura. Wir senden auf allen Frequenzen. Wir haben Ihre Rettungskapsel Nummer 47 aufgenommen und sind auf dem Weg zu Ihrer Position. Diese Nachricht wird alle 30 Sekunden wiederholt, bis Sie antworten. Oh Mann, das ist ein Problem. Das ist die Rettungskapsel, die Hammond samt Necromorph ins All geschickt hat. Da die Antenne der Ishimura nicht ausgefahren ist, können Isaac und Kendra dem Schiff nicht antworten. Als wir die Antenne ausfahren möchten, um mit dem Militärschiff zu kommunizieren, stellen wir fest, dass der Leviathan, den wir eigentlich ins All schießen wollten, nun an der Antenne klebt. Der Fight ist hier im Remake um einiges kniffliger als im Original. Im Original musste Isaac mit seiner stationären Kanone die Tentakel vom Leviathan abschießen. Zwischendurch schleudert der Leviathan explosive Gegenstände, die Isaac vom Himmel holen muss, damit das Schiff nicht vor die Hunde geht. Im Remake ist dieser Leviathan-Kampf im komplett schwerelosen Raum. Isaac muss regelmäßig seine Luft auftanken und verletzen können wir den Leviathan auch nur mit den Anti-Asteroiden-Kanonen. Die funktionieren hier aber auch wieder wie beim letzten Mal. Wir connecten unseren Plasma-Cutter und durchbrechen somit die harte Schale des Leviathan. Nach erfolgreichen Beenden des Kampfes nabelt sich nun der tote Leviathan von der Antenne ab und wir können endlich mit unseren Samaritern in der Not kommunizieren. Leider schafft es anscheinend ein komplettes Militärschiff nicht, einen Necromorph zu überwältigen und Isaacs einzige Chance, von diesem gottverlassenen Schiff zu fliehen, löst sich vor seinen Augen in Luft auf. Die Valor crasht dann auch schon in die Ishimura und jeglichen Fortschritt, den wir bisher machten, ist quasi für die Katz. Hammond, der sich bis jetzt in den Wartungsschächten der Ishimura verkroch, meldet sich aber mal wieder zu Wort und berichtet uns von einem einsatzbereiten Shuttle. Das Einzige, was fehlt, der Singularitätskern. Und das ist ziemlich blöd, weil ohne funktionieren die Shuttles nicht. Oh Mann, hätten wir nur ein frisch abgestürztes Schiff, was ihren Singularitätskern nicht mehr braucht. Ja, genau. Wir müssen jetzt tatsächlich die gerade gestürzte USM Valor betreten, um den Singularitätskern des Schiffes zu holen. Im Remake stellt die Konversation zwischen Hammond, Kendra und Isaac hier einen netten Schlagabtausch dar. Isaac und Hammond sprechen ab, sich auf der Valor zu treffen und den Kern gemeinsam zu beschaffen. Im Original ist das etwas anders. Hier sagt Hammond Isaac nur in 3 Sätzen: Ich habe einen Shuttle gefunden, es funktioniert nicht mehr, gehe auf die Valor und hol den Singularitätskern. Auf der Valor treffen wir auf Necromorphs mit Stase-Upgrade. Diese Kreaturen bewegen sich um einiges schneller, da die toten Soldaten alle mit Stase-Modulen ausgerüstet waren. Schießen wir aber auf den blauen Kern des Monsters, entfalten wir die Stase im Körper des Necromorphs und in einem kleinen Umgebungsradius bewegt sich alles in Zeitlupe.
Um im Original in die Vela zu gelangen, muss Isaac übrigens noch ein kleines Rätsel lösen, was im Remake gar nicht vorkommt. Diese glühenden Bälle müssen in den Orbit befördert werden, bevor Isaac das Schiff betreten kann. Auf dem Weg zum Singularitätskern kontaktiert uns Dr. Kyne persönlich. Dies ist der Wissenschaftler, der einst den Putsch gegen Captain Mathias anführte. Er möchte jetzt von uns, dass wir anstatt mit dem Shuttle zu fliehen, den Marker zurück zu Aegis 7 befördern. Das würde wohl den ganzen Schrecken eindämmen und die Menschheit vor der Vernichtung retten. Isaac nimmt dies zur Kenntnis, auch wenn er nicht ganz überzeugt ist. Bevor Isaac zum Singularitätskern des Schiffes gelangen kann, muss er noch eine Atombombe entschärfen. Isaac ist ziemlich darüber verwundert, dass ein einfaches Patrouillenschiff eine Atombombe mit sich führt. Dieses Dilemma gibt es im Original gar nicht. Im Original kann Isaac einfach zum Singularitätskern spazieren und ihn aufnehmen. Im Remake schafft es Hammond vor uns zum Singularitätskern. Die halbe Ishimura ist drin. Jemand muss die Tür öffnen. Bring mich hier kaputt. Bringen wir ihn zu Carrion. Erschieß ihn! Das ist nicht Chen! Erschieß ihn! Scheiße! Hammond! Hammond! Oh Gott! Hammond! Wie ihr seht, war Hammond anscheinend von Halluzinationen geplagt, weswegen er bis zuletzt glaubte, dass Chen, eine seiner früheren Kameraden, noch am Leben war. Er opferte sich aber heroisch und wir können den Kern an uns nehmen. Im Original wird Hammond von einem Riesenvieh, was auch schon mal eine der Endgegner war, vor unseren Augen hingerichtet. In beiden Teilen nimmt das Leben von Hammond ein wirklich unschönes Ende, wobei es im Remake eine Spur persönlicher ist. Nachdem Isaac von der USM Vela fliehen konnte, erklärte uns Kendra, dass Isaac nun das Shuttle auf dem Besatzungsdeck reparieren muss. In meinem Spieldurchlauf konnte ich zu diesem Zeitpunkt nun einen Masterschlüssel herstellen. Ich habe dann fleißig die ganze Ishimura abgegrast. In all den verschlossenen Räumen findet man Energieknoten und Waffen-Upgrades, darunter mein Lieblings-Upgrade, mit dem ich endlich meine gottgleiche Waffe herstellen kann. Die Strahlenkanone ist mit diesem Upgrade in der Lage, 3 strahlige Laserminen abzufeuern. Wenn man bis hier die Strahlenkanone schön verbessert hat, machen diese Strahlen unglaublich viel Schaden. Wie ihr hier sehen könnt, zerschmelzen die Necromorphs, wenn sie durch die Strahlen treten wollen. Das macht vor allem das Endgame später zu einem Klacks. Nachdem ich die ganze Ishimura nach fehlenden Schätzen abgeklappert habe, begebe ich mich zum Besatzungsdeck. Auf diesem Deck liegen überall Leichen von Unitologen, die sich alle im Namen der Kirche selbst umbrachten. So wird es jedenfalls suggeriert. Diese vermummten Leichen in Kombination mit dem dämmernden Kerzenlicht sorgt richtig für Atmosphäre. Hier treffen wir auch wieder Dr. Mercer, der den armen Jacob Temple hinrichtet. Ein langsamer Tod in der Stase. Falls ihr euch nicht erinnern könnt, Jacob ist der Freund von der Dame, die uns beim Hydrodeck half. Wir haben ihr versprochen, nach ihm Ausschau zu halten. Ein weiteres Opfer von Dr. Mercer. Das gleiche passiert im Original auch. Jetzt hat aber das Ganze noch ein bisschen mehr Impact, da wir mehr Interaktion mit Jacobs Freundin Dr. Cross hatten. Im Original sagt Mercer auch noch, dass Elizabeth Cross eine religiöse Fanatikerin war und gerne für die Kirche starb. Im Remake ist Cross meines Wissens zu diesem Zeitpunkt noch am Leben. Die nachfolgenden Spielsequenzen unterscheiden sich stark in den beiden Versionen. Während Isaac im Remake den Marker hier bereits sieht und von den Fleischranken befreien muss, hat der Original Isaac andere Aufgaben. Hier muss Isaac verschiedene Lebenserhaltungssysteme wieder ans Laufen bringen, bevor er weitermachen kann. In beiden Versionen können wir aber ein Ballspiel zum Zeitvertreib spielen. Nettes Minispiel. Im Remake können wir in den Quartieren auch noch Mercers Sidequest weiterführen. Hier erfahren wir, dass Nicole Mercer dicht auf der Spur war. Sie konnte aber seine Missetaten nicht verhindern. Dann erfahren wir auch noch eine wichtige Backstory zu Isaac und Nicole. Meine Mutter, sie... Octavia? Wie geht's ihr denn? Sie ist tot, Nicole. Sie beide. Sie hat Dad getötet, dann sich selbst. Die Kirche... Sie haben
die Leichen mitgenommen, bevor... Oh mein Gott. Oh, Isaac, es tut mir so leid. Diese scheiß Unitology. Stopp, hör auf. Sag einfach nichts mehr. Du hast gesagt, sie sei wieder sie selbst. Zu Hause würde es ihr besser gehen. Ich habe dir vertraut. Gott. Du hättest sie gleich selbst töten können. Es ging ihr besser. Du wolltest, dass ich zu Ishimura aufbreche. Du hast mich gedrängt. Isaacs Mutter brachte sich und ihren Mann um. Es war ein erweiterter Suizid. Isaac gab Nicole in diesem Call die Schuld dafür. Sie gingen also im Streit auseinander. In den Luxusquartieren des Schiffes erfahren wir, dass fast alle höheren Offiziere des Schiffes Unitologen waren. Ob das ein Zufall ist? Um den Marker von den Fleischranken zu befreien, müssen wir auch in die Duschen der Besatzung vordringen. Und dort sehen wir das mit Abstand Schrecklichste im ganzen Spiel. Alle, die leicht zu erschrecken sind, schauen jetzt weg. Die warme Duschzeit ist nur 3 Minuten. Die Verhältnisse auf der Ishimura waren bereits vor den Necromorphs wirklich schrecklich. Während Isaac seine verschiedenen Aufgaben erledigen will, greift der Jäger uns auch ständig wieder an. Bevor wir das Shuttle starten können, treffen wir Dr. Kyne an. Er schafft es tatsächlich, Isaac zu überzeugen, den Marker auf Aegis 7 zu bringen. Er erklärt Isaac, dass auf dem Planeten etwas namens Kollektiv haust. Dieses Kollektiv wurde von den Gläubigen auf dem Planeten erweckt. Der Marker und das Kollektiv auf Aegis 7 würden wohl Ruhe geben, sobald der Marker wieder dort ist. Wer es glaubt, wird selig. Trotzdem müssen wir Kyne jetzt erstmal helfen. Beim Shuttle angekommen, setzt Isaac den Singularitätskern ein. Wir haben unseren letzten Bosskampf mit dem Jäger. Wir können ihn jetzt mit den Düsen des Shuttles komplett in Asche verwandeln. Dann werden wir wieder von den Tentakeln geschnappt, während Mercer den Marker anfleht, sie vollkommen zu machen. Bastard! Erledige ihn. Bring uns die Konvergenz. Mach uns vollkommen! Mercer und der Marker werden von dem Tentakel mitgenommen, während Isaac weggeschliffen wird. Sobald Isaac sich von den Tentakeln befreit, halten wir eine Einsatzbesprechung mit Kyne und Kendra. Kyne fliegt das Shuttle zum Hangar, während Isaac sich darum bemüht, den Marker zu finden und zu verladen. Im Original reißt sich Kyne schon das Shuttle an sich, sobald Isaac den Jäger tötet. Es gibt auch keine Szene mit dem Marker und den Tentakeln. In einer Videobotschaft von Mercer sehen wir nur, dass der Fanatiker sich absichtlich von einem Necromorph töten lässt. Die nächste Mission ist wieder in beiden Versionen ziemlich ähnlich. Isaac muss den Marker im Frachtraum verladen und zum Hangar bringen. Kendra spricht sich währenddessen auch mit Kyne ab und geht an Bord des Shuttles, obwohl sie nicht gerade von der Idee mit dem Marker und dem Planeten begeistert ist. Im Hangar müssen wir in beiden Versionen den Marker dann auf das Shuttle verladen und Kyne ruft uns zu sich, um an Bord zu kommen. Ach, die liebe Kendra hat uns anscheinend die ganze Zeit an der Nase herumgeführt. Sie ist in Wahrheit eine Agentin von EarthGov, der Regierung der Erde. Anscheinend ist dieser Marker von den Forschern der Erde erschaffen worden. Diese ließen den Marker auf Aegis 7 zurück. Durch die Gier von der CEC, die diesen Planeten illegal ausbeuteten, wurde der Marker freigesetzt. Die Kirche fand dies heraus und wollte den Marker bergen und so kam es zu den Zuständen auf der Ishimura. Die USM Valor war auch nur hier in der Nähe, um Kendra abzuholen. Die Atombombe des Militärraumschiffes war wohl dafür da, um jegliche Beweise zu vernichten. Nachdem Kendra uns davon erzählt, wünscht sie uns noch viel Glück und lässt Isaac mutterseelenallein auf der Ishimura. Diesen Dick-Move macht Kendra übrigens 1:1 auch im Original. Dr. Kyne muss in beiden Versionen dran glauben. Wir haben aber auch noch unsere wunderbare Freundin Nicole, die Isaac jetzt kontaktiert. Sie verhält sich ziemlich merkwürdig, verrät uns aber, wie wir Kendra noch einen Strich durch die Rechnung machen können. Ob das jetzt das Richtige ist oder nicht. Ich möchte Kendra für den Verrat bezahlen lassen. In der Hangarzentrale der Ishimura können wir Kendras Shuttle wieder zurückrufen. Bevor das Schiff hier ankommt, schafft es Kendra aber noch, per Rettungskapsel zu fliehen. Nicole und Isaac begeben sich jetzt auf das Shuttle, wobei das Spiel im Remake uns noch netterweise
Weise darauf hinweist, dass wir die Ishimura jetzt endgültig verlassen. Falls wir also noch Räume zum Erkunden offen hätten, wäre dies der Point of No Return. Im Original werden wir das nicht gefragt, das war durch die Linearität des Spiels aber auch nicht nötig. Wir begeben uns mit unserer geliebten Nicole und dem Marker nun zu Aegis 7. Isaac scheint es aber nicht wirklich gut zu gehen. Er sieht nicht mehr ganz richtig und sein Zeitgefühl ist ganz verzerrt. Im Remake wird die Reise nach Aegis 7 richtig filmreich dargestellt, während wir im Original einfach nur direkt auf dem Planeten spawnen. Auf dem Planeten Aegis 7 erfahren wir auch etwas über die hier stationierte Kolonie. Hier begann der Ausbruch der Necromorphs um einiges früher. Auch hier haben die Unitologen sich ritualistisch selbst umgebracht. Ziel von Isaac und Nicole ist es jetzt, den Marker wieder an seinen rechtmäßigen Platz auf dem Planeten zu befördern. Während wir den Marker transportieren, greift uns das Spiel nochmal mit allem an, was es hat. Das ist auch im Original so. Mit Hilfe unserer 3-Stahlmine ist das alles aber zum Glück gar kein Problem. Das ganze Level fühlt sich ein bisschen so an, als wenn die Entwickler zum Schluss hin das Spiel noch etwas strecken wollten. Auch im Remake haben wir hier keine besondere Abweichung vom Original. Schade eigentlich. Das ist in beiden Versionen der schwächste Part am Spiel, meiner Meinung nach. Kurz bevor wir den Marker dann auf den Sockel bringen können, greifen uns noch eine Horde Monster und Tentakel an. Nichts, was Isaac nicht easy beseitigen könnte. Sobald der Marker eingesetzt ist, ergötzt sich Nicole an dessen Herrlichkeit, was eigentlich gar nicht Nicoles Charakter entsprechen sollte. Sie verhielt sich aber auch schon die ganze Zeit seltsam. Die Einsetzung des Markers löste anscheinend eine Überladung des Stromnetzes aus. Die tektonischen Blablas funktionieren nicht mehr und der Riesenfelsen, der über dem Planeten schwebt, droht hinabzusausen. Isaac will das aufhalten, indem er irgendwelche Strahlen neu startet. Nicole scheint das Ganze aber nicht aus der Fassung zu bringen. Als Isaac den Strahl reaktiviert, kommt plötzlich Kendra und nimmt Nicole als Geisel. Sie sagt, Isaac wäre völlig wahnsinnig geworden. Isaac versteht nicht, was sie meint. Dann schickt sie ihm ein Video von Nicole. Was genommen wurde, kann ich nicht zurückgeben. Warum kann ich dich nicht wiedersehen, Isaac? Ich hab dich geliebt. Ich hab dich immer geliebt. Ja, Nicole ist in Wirklichkeit schon vor Isaacs Ankunft auf der Ishimura verstorben. Dann enthüllt Kendra aber noch, dass Elizabeth Cross in Wirklichkeit unsere Komplizin war. Cross dachte währenddessen die ganze Zeit, wir wären ihr geliebter Jacob. Der Marker hat uns diese Halluzination vorgespielt, damit wir nach seiner Pfeife tanzten. Kendra ist aber immer noch eine gemeine Bitch und erledigt Cross. Im Original verschwindet Nicole bereits beim Einsetzen des Markers. Hier enthüllt auch Kendra, dass Nicole in Wirklichkeit schon die ganze Zeit tot war. Die ganze Sache mit Elizabeth Cross ist im Remake neu. Da ich das Original schon gespielt habe und wusste, dass der Twist mit Nicole kommt, konnte der Twist mit Cross mich nochmal richtig catchen. Die Offenbarung hat mir richtig gut gefallen, auch wenn dies zugegebenermaßen an der ganzen Story nicht viel verändert. In beiden Versionen beordert Kendra den Marker wieder zurück zum Shuttle, um damit zu fliehen. Ihr Plan wird aber durch das Riesenmonster, das diesen Planeten beherbergt, gestört. In beiden Versionen wird die Verräterin von dem Tentakelmonster platt gemacht. Jetzt treten wir gegen den letzten Endboss des Spiels an, das Kollektiv. Im Remake ist der Fight eigentlich relativ ähnlich wie im Original. Der Bossfight hat 2 Phasen. In der ersten Phase schießen wir auf diese gelb leuchtenden Bälle, um den Boss zu verletzen. Währenddessen schickt der Boss Necromorphs auf uns. Sobald wir genug Schaden machen, gehen wir in Phase 2 über. Hier müssen wir seine Weak Points in der Magengrube abschießen, während er weiter mit seinen Tentakeln angreift und mit Säure spuckt. Alles in allem im Remake als auch im Original ein würdiger letzter Kampf für Dead Space. Danach setzt sich der erschöpfte Isaac ins Schiff und versucht das eben Gelebte zu verarbeiten.
Auch wenn das Remake einige Umwege macht, die Story konkludiert auf dieselbe Weise. Beide Spiele bieten aber über ihre Story hinaus Bonusinhalte. Es wartet ein New Game Plus Modus auf uns, in dem wir einen neuen coolen Anzug bekommen. Außerdem können wir, falls wir Bock haben uns zu quälen, im Unmöglich-Modus eine neue Waffe freischalten. Dieser Handschuh ist übrigens die beste Waffe in-game. Allerdings ist der Unmöglich-Modus einfach brutal. In dem Spielmodus muss man die Story in einem Durchlauf auf dem höchsten Schwierigkeitsgrad durchspielen. Im New Game Plus Modus kann Isaac jetzt mehrere Markerfragmente suchen, um ein alternatives Ende zu erspielen. Die Ishimura war ein fantastisches Schiff. Ja, wir haben sie in ihrer Glanzzeit erlebt. Gehen wir nach Hause, Isaac? Es gibt noch so viel zu tun. Bald. Versprochen. Ich muss erst noch was Kleines bauen. Für mich? Was denn? Eine Überraschung, Schatz. Aber sie wird dir gefallen. Coole zusätzliche Dreingabe von den Entwicklern. Wie die das wohl in einem möglichen Nachfolger verwursteln wollen? Abschließend möchte ich sagen, dass das Dead Space Remake ein wirklich gelungenes Spiel geworden ist und ein perfektes Remake. Es hat Dinge, die im Original schon super waren, genommen und nochmal auf das nächste Level gebracht. In diesem Spiel steckt extrem viel Liebe. Ich kann jeden verstehen, der für ein Remake nicht den vollen Preis bezahlen möchte. Das Spiel wäre aber tatsächlich euer Geld wert. Natürlich muss man dabei sagen, dass dieses Spiel nur so grandios wurde, weil das Original schon so extrem gut war. Das Fundament war also schon mehr als solide. Falls euch so detaillierte Game-Analysen gefallen, kann ich euch hier mein Silent Hill oder Resident Evil 2 Video empfehlen. Auch hier beschreibe ich die Story und die Spielmechaniken Step by Step und gebe euch interessante Hintergrundinfos zu den Spielen. Vielen Dank fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal.